Murdochs Musikminute. Ah. Warum nicht einfach mal ein entspanntes, pianolastiges Amerikaner-Singer-Songwriter-Album aufnehmen, wenn es einem im Großen und Ganzen gut geht? Genau das hat Bob Dylan gemacht mit seinem Album New Morning. Und obwohl es damals kommerziell sogar gar nicht so schlecht abgeschnitten hat, wird es heute, gerade wenn es um klassische Dylan-Alben geht, so gut wie gar nicht erwähnt und verdient deswegen einen Eintrag in unsere Rubrik. Die 60er Jahre waren zu Ende und an diesem Punkt seiner Karriere wollte Bob Dylan einfach nicht mehr Poet einer ganzen Nation oder Sprachrohr seiner Generation sein. Dieses Loslösen von den Erwartungen und dem Image, das die Fans und Presse über Jahre von ihm aufgebaut hatten, hatte Dylan nun einige Zeit lang schon recht aktiv betrieben. Zuerst, indem er die elektrische Gitarre zur Hand nahm, was einige alte Fans ernsthaft erzürnte, rückblickend allerdings zu 3 seiner besten und einflussreichsten Alben führte. Dann gab es einen heute legendenumrankten Motorradunfall und Dylan verschwand überhaupt ganz von der Bildfläche für eine Zeit lang und kehrte dann mit dem kargen und trocken produzierten Folkrock des von amerikanischen Mythen durchzogenen Albums John Wesley Harding und dem melodiösen wie augenblinzelnden Ausflug in den Country Rock Nashville Skyline zurück. Als ob das nicht irritierend genug gewesen wäre, startete Dylan das Jahr 1970 mit dem Doppelalbum Self-Portrait, das ihm so mancher Hörer geradezu als Akt der Selbstzerstörung auslegte. Seltsam obskure Songs, fragwürdige Arrangemententscheidungen und sogar eine Coverversion von Simon & Garfunkels The Boxer. Self-Portrait wurde gehasst und es gilt noch heute vielen als eines von Dylans fehlgeleitetsten Alben, dessen Motivation wohl nur der Meister selbst kennt. Zum Beginn einer neuen Dekade drohte Dylan in die künstlerische Bedeutungslosigkeit abzurutschen. Vielleicht war es aber ja auch das, was er gerne wollte. Zumindest für eine kurze Zeit. Privat war es für Dylan eine relativ häusliche Zeit. Er war kürzlich Vater geworden, zu diesem Zeitpunkt noch glücklich verheiratet und schien sich alles in allem wenigstens für eine kurze Zeit bequem eingerichtet zu haben, mit wenig Ambitionen, sich musikalisch irgendwie beweisen zu müssen. Das kommerziell desaströse und musikalisch irritierende Doppelalbum Self-Portrait schien das nur deutlich zu unterstreichen. Nur wenige Monate später erschien dann allerdings schon ein neues Album. Unproduktiv war er in dieser Phase also ganz und gar nicht. Der Titel New Morning ließ auf eine Art neuen Aufbruch oder Wiedererwachen schließen und es weckte bei den Fans zaghafte Hoffnungen, dass einen auf diesem Album, von dem der Musiker selbst etwas verstrubbelt und recht schelmenhaft blickte, ein Dylan erwartete, der, ja, irgendwie wieder etwas zu sich gekommen war. If not for you, babe, I couldn't find the door. Das Album startet locker luftig mit dem schönen Liebeslied If Not For You. Entspannt und gleichzeitig flott eingespielt ist der Song einer der wenigen auf New Morning, die von Dylans klassischer akustischer Gitarre dominiert werden und erinnert vielleicht auch noch am stärksten an Alben wie Nashville Skyline. If Not For You hat eine äußerst eingängige Melodie und wurde wohl auch deshalb nur kurze Zeit später noch einmal von George Harrison auf dessen Debüt-Triple-Album All Things Must Pass veröffentlicht.
Harrison und Dylan pflegten in jener Zeit ein recht enges Verhältnis und möglicherweise haben sie diesen Song sogar gemeinsam geschrieben. In seiner Mischung aus Folk, Country und Pop ist dieser Opener einer der einprägsamsten Tracks auf New Morning und war lange Zeit auch der bekannteste Song von diesem Album. Warum man heutzutage möglicherweise mehr über ein anderes Stück des Albums spricht, dazu komme ich etwas später nochmal. Und wer sich schon seit dem Anfang dieses Videos über meinen etwas verunglückten Bademantelauftritt gewundert hat, es hat was mit diesem Album zu tun. Doch zunächst mal hat Dylan einen anderen Termin. Die Ehrendoktorwürde wartet auf ihn an der Princeton University. Ein Termin, den er eigentlich nicht wahrnehmen wollte. Seine Frau Sarah und sein guter Kumpel David Crosby bearbeiteten ihn aber so lange, dass er dann tatsächlich doch hinfuhr. Dylan musste Hut und Robe tragen, eine Zeremonie, die er lächerlich und unnötig fand. Stattdessen konzentrierte er sich lieber auf das unentwegte Zirpen der Zikaden an diesem Abend. David Crosby war auch zugegen, der Beschreibung Dylans nach allerdings völlig stoned. Ein merkwürdiger Anlass, um einen unverschämt catchy Song darüber zu schreiben. Doch genau das ist Track Nummer 2, Day of the Locusts, geworden. Hier zeigt sich der augenzwinkernde Dylan, der sich durch einen Großteil dieses Albums zieht. For the locusts sang, off in the distance, and the locusts sang, and they were singing for me. Das Klavier tritt in den Vordergrund und ein schluffig relaxter Groove der New Morning dominiert. Dylan schien bei sich angekommen zu sein, zufrieden und für eine Weile ohne große Pläne auszukommen. Das wird wohl nirgendwo deutlicher auf dem Album als im dritten Stück Time Passes Slowly. Der entspannte, bluesige Piano-Track wartet mit Zeilen auf wie: Die Zeit vergeht langsam hier oben in den Bergen. Wir sitzen neben Brücken und gehen neben Quellen spazieren. Die Zeit vergeht langsam, wenn du in einem Traum verloren bist. Dylan hat keinen Grund, den Berg zu verlassen, in die Stadt zu fahren oder sonstiges zu tun. Irgendwie wirkt er dann aber auch ein bisschen gestrandet und verloren auf dieser Nummer. Ein lässig vor sich hin hüpfendes Klavier liefert auch die Basis im nächsten Song Went to See the Gypsy. Möglicherweise soll es hier um ein imaginäres Treffen Dylans mit Elvis Presley gehen. Diese Theorie hat der Meister allerdings, wie so oft, nicht bestätigt. Wer dieser Gypsy in dem Song also sein soll, bleibt weiterhin ein Geheimnis. Dylan singt hier wieder nasal und ohne Genierer auch mal schief. Fans und Kritiker waren erfreut, dass er endlich den schmalzigen, affektierten Gesangsstil seiner letzten Alben wieder ablegte. Und die Band, die spielt, wie ich sagen würde, irgendwie auf wie eine kompetente Barband, die sich nachmittags, bevor die Bar offiziell öffnet, einfach mal unter Ausschluss der Öffentlichkeit warm spielen möchte. Und in eine solche Bar würde das folgende Stück dann auch gut passen. Winterlude, eine Art Country-Walzer für einen Trucker-Treff mit nicht ganz ernst gemeintem Text. Eine locker spaßige Nummer, die auch ganz gut auf Self-Portrait gepasst hätte. In eine Zeit also, als Dylan das mit dem Plattenmachen nicht so wahnsinnig ernst nehmen wollte. Fast noch absurder wirkt dann der jazzige Blues-Song If Dogs Run Free, der die erste Seite beschließt. Das Klavier klimpert, das Besenschlagzeug swingt und tatsächlich kriegt man auch weibliche Background-Vocals, die Scooby-Doo-Wop-Doo-Doo scatten. Fans mögen diesen Song oft nicht besonders, ich finde ihn eigentlich ganz amüsant. Seite 2 beginnt dann mit dem Titelsong New Morning, auch eine dieser einfach gehaltenen, entspannten Nummern.
In einem jubilierenden Refrain besingt Dylan die Freuden des beschaulichen Lebens auf dem Land und die Freuden häuslichen Glücks an diesem neuen Morgen mit dir. Can't you hear that? Ein nachdenklicherer Blick auf das mögliche Glück im Familienleben wirft dann der folgende Track Sign on the Window. Auch dieses Stück ist relativ einfach gehalten. Es fällt aber auf, wie bei so vielen Songs auf New Morning, dass die Melodie durchwegs eingängig ist. Wieder dominiert das Klavier, Dylans nasale, etwas brüchige Stimme und bei diesem Song im Hintergrund ein leicht bluesiger Gospel-Background. Dann machen wir nochmal einen kleinen Zwischenstopp in der Trucker Bar mit dem spaßigen Blues Jam One More Weekend. Und dann, dann passierte das Jahr 1998 und der Film The Big Lebowski wurde veröffentlicht, gedreht von den berühmt-berüchtigten Coen Brothers. Ein Film, dessen Handlung so wirr wie genial ist. Im Zentrum steht Lebowski, ein leicht versiffter Späthippie, kongenial gespielt von Jeff Bridges, der nichts ahnend, wie es in vielen Coen Brothers Filmen der Fall ist, in völlig verrückte kriminelle Verstrickungen gerät. Der Film erlangte innerhalb kürzester Zeit absoluten Kultstatus, mitverantwortlich dafür auch der verwendete Soundtrack. An prominenter Stelle, nämlich am Anfang des Films, der Dylan-Song The Man in Me, der auf dem Album New Morning zu finden ist. Der zurückgelehnte, nachlässige, leicht schläfrige Sound charakterisiert die Hauptfigur des Films scheinbar perfekt. Ursprünglich wurde The Man in Me, als New Morning veröffentlicht wurde, nicht groß beachtet. Es war eben ein weiterer, eher klavierlastiger Albumtrack. Mit Veröffentlichung von The Big Lebowski kann man aber sagen, wurde The Man in Me der eigentliche wahre Hit des Albums New Morning. Und die Coen-Brüder oder wer auch immer für den Soundtrack zuständig war, können sich an die Fahnen heften, dass sie diesen Song quasi wiederentdeckt oder geradezu reanimiert haben. Ja, Dylan groovt sich hier wie immer stimmlich in leichter Schieflage, entspannt ein und scheut nicht einmal vor La-La-La-Gesängen zurück. Etwas, was in seinen frühen Jahren, als er noch als Folk- und Protestsänger auftrat, undenkbar gewesen wäre. Und der Song bleibt einfach unheimlich gut im Ohr hängen. Obwohl auch The Man in Me eher klingt, als wäre es für einen modernen Western oder einen Roadmovie geschrieben worden, zeigt der Song textlich einen verletzlicheren, romantischen Dylan. Geht es doch darum, dass er hier die eine Angebetete besingt, die es schafft, den Mann in ihm oder auch sein wahres Ich zum Vorschein zu bringen und sich zu öffnen. Irgendwie ja ein ganz schöner Gedanke. Ob Dylan den Song in einem alten Bademantel, wie ihn die Hauptfigur in The Big Lebowski unentwegt trägt, aufgenommen hat, weiß ich nicht. Man könnte es sich aber ganz gut vorstellen. Damit kommen noch die letzten 2 Songs auf dem Album und die heben sich dann stilistisch und thematisch ein bisschen von den vorhergehenden Tracks ab. Zunächst Three Angels. Hier wird plötzlich eine Gospelorgel ausgepackt. Das Stück bewegt sich sehr langsam dahin und ist interessanterweise eher eine Spoken-Word-Nummer, also Dylan spricht anstatt zu singen und beschreibt hier aus der Sicht von 3 Engeln, die das Ganze sozusagen von oben aus dem Himmel beobachten, eine städtische Straßenszene mit verschiedenen Personen, die so ihren alltäglichen, eher etwas melancholischen Tätigkeiten nachgehen. Ein eher ungewöhnlicherer Track, der gegen Ende des Albums überrascht.
Ebenso das Schlussstück Father of Night. Eine sehr kurze, nur 1,5-minütige Klaviernummer, in der Bob Dylan einen jüdischen Gebetstext interpretiert. Das ist Terrain, auf dem man wahrscheinlich eher jemanden wie Leonard Cohen erwarten würde. Der Song ist flott und eben sehr kurz. Man bleibt aber etwas rätselnd zurück, da, wie gesagt, die Stimmung und Thematik dieser letzten 2 Songs wirklich nicht so recht mit den vorherigen Stücken zusammenpassen möchten. Musikalisch tut es dieser eben, wie ich jetzt schon oft gesagt habe, sehr entspannten, zurückgelehnten Morgenstimmung des Albums allerdings keinen Abbruch. Das gefiel denn auch vielen Hörern und Kritikern damals im Erscheinungsjahr 1970. Das Album wurde kurzzeitig als eine Art Rückkehr Dylans zur gewohnten Stärke gefeiert und erreichte tatsächlich sowohl in den USA als auch in Großbritannien die Alben Top 10. In Großbritannien sogar die Nummer 1. Irgendwie ist dann New Morning im Laufe der Zeit aber etwas aus dem Fokus gerückt, beziehungsweise aus der Aufmerksamkeit irgendwie weggeglitten, wie eben die verblassende Morgensonne. Das hat wahrscheinlich auch sehr stark damit zu tun, dass Dylan dann im Verlauf der 70er in den folgenden Jahren einige wirklich großartige und umjubelte Alben veröffentlichte. Vor allem natürlich Blood on the Tracks, aber auch Alben wie Desire, die tatsächlich, wenn man sich jetzt diese eben sehr simple, nicht sehr ambitionierte Songkollektion von New Morning anschaut, was das Musikalische betrifft, bei den Kritikern natürlich auf noch mehr Resonanz gestoßen sind und heutzutage als echte Dylan-Klassiker gehandelt werden. Trotzdem, und das ist ja auch Ziel dieser Unterm Radar-Reihe, ist New Morning ein sehr unterhaltsames, nettes Album, das man eben gut mal am Sonntagmorgen zum Frühstück auflegen kann und Dylan mal etwas anders zeigt. Die Songs sind keine großen epischen Erzählungen oder zeitlose gesellschaftskritische Statements, aber sie sind großteils eben wirklich gut geschriebene, eingängige Songs. Lohnt sich also, dieses Album einmal anzuhören. Ja, bei diesem Sound wird sogar die Katze tiefenentspannt. Der neue Morgen lässt bei mir noch etwas auf sich warten. Es wird stattdessen dunkel draußen. Nichtsdestotrotz eine Platte, die ich mir immer wieder anhören kann. Dylan ist auf dieser Platte so ambitionslos und tiefenentspannt, dass es eigentlich schon wieder saucool ist. In diesem Sinne, ihr solltet mal reinhören und ich danke fürs Zuhören.